Ah, wie das aussieht! Läuft doch bei dir! Oder wie heißt die Nummer? Läuft bei dir! Läuft bei dir! Ja, Gino Wild läuft bei dir! Wir haben jetzt Gino Wild! Dann ist hier der Gino Wild-Programm-TV-Fordokanal! Gino Wild! Yo! Servus, Adnos! Und zwar, ich melde mich zurück heute aus dem Federbechtle momentan noch. Jetzt geht's dann gleich nach Bietigheim. Hups, da ist heute Mallorca-Party mit Micky Krause, Igge Hüftgold und vielen weiteren heute. Und ich bin der Co-DJ vom DJ Andi. Da geht heute richtig fett Party. Ja, ich melde mich dann von der Halle nochmal zurück mit dem DJ Andi, denke ich mal. Dann sag ich mal, bis gleich! Yo Freunde, ich melde mich zurück aus der Bietigheim-Festhalle. So, hier der DJ Andi, schon startbereit für heute Abend. Aber sowas von startbereit. Hier geht heute Abend, dick fett Party, Freunde. Mein Lied läuft nachher aus, bin mal entspannt, was so geht. Jetzt erstmal hier ein bisschen chillen, gucken, ein paar Leute begrüßen, was trinken. Mallorca-Party, Baden-Mallorca-Party. Fünf Jahre in Bietigheim, Freunde. Ich melde mich nachher zurück mit dem einen oder anderen Sänger. Heute Abend auch Micky Krause da und so, und so weiter. Bis nachher! Gino Wild! Gino Wild! Gino Wild! Rucht die Kirche! Rucht die Kirche! Ruch! Rick! Kann ich mal kurz ein Video schauen, wie wir da machen? Ja! Wir wissen nämlich Gino Wild! Du bist schon einstrengend! Ja, wir haben 5 Euro, nicht? Genau, das braucht man nicht. Yo Freunde, neben mir REEC-Arena heute. Gino Wild! Gino? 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 Grandios! Hi! Hier ist Riga Arena. Wir sind hier in Baden. Und ihr seid auf gino-white.tv. Jo, Freunde! Hier die Maja getroffen. Wir eskalieren hier. BD-Geim. Weee! Gino! Heut! Jetzt gerade Riga Arena auf der Bühne, und meine Kameraden bleiben leckend. Aber das gibt's meine YouTuber schon. Servus! Freunde hier, Dani, schön. Servus, schön. Und ich grüß hier, alter, mein Frisurs ist selten. Ich grüß den Gino Wald, der die geilste Version vom Partnerlied macht. Ich muss dir eins gestehen. Vor zwei Jahren war ich in Ruhr gebucht. Da hat der Oberbürgermeister Metro die Eröffnung gemacht bei der Sonnenbettenfeier. Und ich soll das Bachmann-Heat singen. Und ich komm mir nur die Anti-Schwabe-Wassung. Ich fand's geil. Wow, geiler Auftritt. Super. Und dann bis dann. Jo, Freunde, hier neben mir Icke Hüpfbeut. Heute ohne Verrückes. Kann es sein. Ich bin Peter Wackel und er lügt. Dumme Sau. Das ist hier das Gino-Wild-Programm-TV-Pornokanal. Das läuft bei dir. Oh, der blasen fünf Euro. Alles klar. Prost. Zu spät. Zu spät. Zu spät. Zu spät. Zu spät. Ja, dann ist es zu spät. Zu spät. Zu spät. Zu spät. Yo, Mallorca-Body. Yo, Freunde, hier neben mir die Mary. Hallo. Keine Ahnung, was da kam. Liebe Grüße, oder? Also, wir sind hier in Bietigheim, aber der großen Mallorca-Party. Das war's nicht eigentlich auch. Also, ich würde sagen, wir rocken jetzt. Freunde, die Hüpfbeut-Bandermann-Sänger in uns. Ja, genau. Also, in diesem Sinne, liebe Grüße. Ciao, Freunde, hier ist Axel Fischer. Yo, yo, yo. Hi zusammen, ich bin's Axel Fischer. Und ich grüße alle Freunde von Tino-Wild-TV. Und ich bin dran. Hallo. Jo, Freunde, Ihnen gerne noch von Mallorca. Ja, hallo, so. So, hier, Blasen, 5 Euro und Geldbeutel weg. Mallorca-Baddy läuft bei uns. Nehmen wir Tobi hier. Wir haben hier Chino Wald. Und zwar läuft bei dir. Blasen 5 Euro. Die Blase an der Freundin an den Füßen. Chino Wald läuft bei mir. Reinhören, downloaden, anschauen. Chino Wald für euch alle. Und der Klingelingeling. Hier kommt der Eiermann. Und der Klingelingeling. Hier kommt der Eiermann. Anderlos, die höchste Freundin. Und ich bin hier im Weltigheim. Sensationell. Liebe Freunde, hier ist der kleine Klaus von Klaus von Klaus. Und hier ist Chino Wald. Ein supergeilen Song. Sensationell. Hier kommt der Eiermann. Klingelingeling. Hier kommt der Eiermann. Aber was anderes. Blasen 5 Euro und Geldbeutel weg. Blasen 5 Euro und Geldbeutel weg. An der Nordseeküste. Am nahe durch den Strand sind die Böscher im Wasser. Und selten am Land. Chino Wald. Blasen 5 Euro. Warte, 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 warte. Guck wie das aussieht. Warte, wie das aussieht. Das läuft bei dir. Läuft bei dir. Gino Wild, das läuft bei dir. Baby Gina, Gino. Gino, achso, Gino Wild, das läuft bei dir. Jetzt. Warte, wie das aussieht. Läuft. Gino Wild, das ist gut. Wir gehen raus. Weiß die Hütter. Weiß die Hütter. Weiß die Hütter. Weiß die Hütter. Scheißegal. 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 Gino, Gino. Gino, Gino. Gino Wild ist ein geilste Kerl, den ich kenn, weil... Ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch-ch- chchéりlllllll G passengers are gay Waaaaaaaaaaat So, Freunde, neben mir ist заним Oलmannsstar Nummer 1 Vince, danke fürís, die der Jason holt G Poisneł? Läuft doch bei dir. Oder wie heißt die Nummer? Läuft bei dir. Läuft bei dir. Ja, Gino Wild läuft bei dir. Super, ich wünsche dir viel Spaß und ich fahre jetzt nach Frankfurt. Gino Wild TV, Dankeschön fürs Zuschauen. Warum haben sie zugeschaut? Wieso habt ihr zugeschaut? Ja, das weiß doch nicht. Hier, Mallorca Party. Alter, du steckst fest.